Und somit herzlich willkommen und hallo zum neuen Let's Play hier auf meinem Kanal. Moin! Internetcafé Simulator 2. Lang, lang ist es her, dass ich hier etwas aufgeladen habe. Es ist also mal definitiv wieder an der Zeit und das Game, was es geschafft hat, mich so viel zu motivieren für ein neues Let's Play, heisst tatsächlich Internetcafé Simulator 2. Ich habe ein paar Let's Plays gesehen, habe aber dann ziemlich schnell gemerkt, ey, da habe ich Bock drauf. Und habe aufgehört zu schauen, weil ich mich nicht selber too much habe spoilern, weil ich das mit euch zusammen gerne durchleben. Wir sehen hier im Hintergrund schon das wunderschöne Spiel, die wunderschöne Stadt Biel, wo das Ganze spielt nämlich. Und ich glaube, unser Job ist es, wir machen jetzt, aufgrund von der Corona-Krise haben wir alles verloren und müssen uns jetzt irgendwie wieder aufbauen und wieder auf einen grünen Zweig kommen. So viel zu unserer Background-Story. Und wie wir das natürlich machen, ist, wir machen unser eigenes Internetcafé auf. Hä? So, also im Prinzip ist das Biel im Jahr 2022. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir rein und wie nennen wir unser Internetcafé? Wie nennen wir das? Timo Cheese Internet Café. Ja, nee. Nee. BNC. BNC Connect? Nein. Wie nennen wir das? BNC Café. Café BNC. Café. Können wir da ein E mit Aigu? Was machst du das auf meiner Tastatur? Kann ich das hier raus kopieren? Natürlich nicht. Kann ich es hier raus kopieren? Natürlich nicht. Hallo? Scheiße, wie machst du das auf der Tastatur? Holy. Eh? Nein. Eh? Nein. Ja, gut. Café BNC, komm, scheiß auf das Aigu. Und dann würde ich sagen, wir gehen rein. Schön seid ihr dabei. Schön habt ihr wieder eingeschaltet. Let's go! Ich hoffe und ich wäre auch froh um eure Kommentare. Wieder so die ganze Soundeinstellung, Grafikeinstellung, ob das alles passt so für euch. Ich habe nämlich mittlerweile einiges an Equipment neu austauscht, geändert und habe das ganze Zeug auch schon ein Weile nicht mehr gebraucht. Dementsprechend lasst mich gerne wissen, wenn ich da etwas kann ändern, bessern und so weiter und so fort. So. Sie können sich in kürzerer Zeit an das Spiel anpassen, indem Sie den Tutorial-Missionen folgen. Keine Sorge, sie sind nicht langweilig und lang. Da bin ich schon mal froh. Steuerung WASD ist klar, Space ist Gumpen, Tab ist Inventar, Fähigkeiten, Pausenmenü, Schlagen, Hocken. Escape zum Schließen. Ja, moin! Gut, wir haben. Boah. Okay, Moment. Lebenslauf. Aha. Ah ja. Die Einstellungen. Das Volumen habe ich vorhin schon ein bisschen runtergeschraubt. Die Empfindlichkeit möchte ich auch gerne ein bisschen weniger. VSync ist an. Gesamtqualität machen wir auf Ultra. Kantenglättung ist an. Schatten auf Low. Ja. Ich glaube, das passt. Ich glaube, da nehme ich noch ein bisschen runter, weil ich bin ein alter Mann, liebe Leute. Das muss euch einfach bewusst sein. Und mir wird schlecht, wenn das zu schnell geht. So, das ist also unser Daheim. Zum Einschlafen drücken. E zum Einschlafen drücken. Okay. Das ist unser Daheim, unsere gemütliche, kleine, aber herzige, ja, Einzimmerwohnung in Biel. An bester Lage, direkt am Zentralplatz. Ja. WC haben wir keins. Uah. Okay. Nimm den Aufzug. Ja, machen wir gut. Zuerst müssen wir uns noch ein bisschen umschauen, was wir da haben. Ist das ein Fliegengrill oder was ist das? Sieht doch ein bisschen aus wie ein Raclette-Töffeli, also von dem her. Hört ihr den Sound vom Spiel überhaupt noch? Ja, schon, hä? So das Vogelgezwitscher im Hintergrund, weil es zeigt mir im OBS gar nicht an, wenn ich die Vögel. Mal, man hört schon. Okay, Shisha. Oh yeah. Oh, jetzt kein Rauch. Aha. Ah, der Rauch bleibt dort oben. Okay, nein, cool. Dann legen wir doch mal los. Gehen wir dann mal schauen, wo genau. Aha. Aha. Wo genau wir da wohnen und wie das so aussieht. Ja. Gehen Sie zu Ihrem Internetcafé, drücken Sie M, um die Karte zu öffnen. Okay, da haben wir den Stadtplan von Biel. Bitcoin Miner. Dein Internetcafé, Club, Secondhand-Geschäft. Okay. Ja. Alter. In welchem sind wir? Oh. Ah! Hilfe! Auch im 3 wohnen wir, hä? Okay. Ja, wow. Oh, Hundi. Hallo. So, ja, herzlich willkommen im Bio, meine Damen und Herren. Schön. Nice. Das Game ist wirklich schön gemacht, muss ich sagen, aber der Charakter ein bisschen. Oh, ab, Trump. Hey, kann ich nicht schneller? Fuck! Ich kann mir doch nicht vom Trump auf die Fresse hauen. Wie kann ich säckeln? Hilfe! Alter! Scheiße, der Trump. Lass mich in Ruhe. Scheiße. Hau ab, Mann. Der immer noch. Der kommt immer noch. Trump, gang weg. Oh Gott. Erste Folge. Und wir haben uns vom Trump auf die Fresse gegeben. Okay, ja, Trump, den bekommst du zurück. Wo sind wir hier? Das ist auch der Secondhand-Laden, hä? Ah ja. Ah. 40 Dollar. Wie viel Geld haben wir denn? Sehe ich das irgendwo? Wie viel Kohle haben wir? Was ist Inventar? Ist easy, oder wie? 2000 Dollar! Ja, wenn wir einen Baseballschläger kaufen oder Trump verprügeln? Nein, ich glaube, vielleicht brauchen wir das Geld anders. Wir warten noch mit dem. Gebrauchte Artikel zu verkaufen, okay. Also hier gibt es also Computer, Maus, Tastatur, alles, was wir brauchen. Cool. Okay. Aber jetzt gehen wir einfach mal zu unserem. Ey, ey! Beruhig dich. Zu unserem Internetcafé. Oh, Miezekatze. Cool. Ah ja. Aha. Ja, kann ich nicht zoomen. Okay. Was steht da? Ja, schön. Typisch Spieler Innenstadt halt. Arschloch. So. Schau da. Café BNC. Abgeschlossen. Jetzt haben wir das da. Ja. Ja, wunderschön. Sieht gut aus. Der Strom ist aus. Ja, das ist normal zu Bio. Ah, wir haben sogar einen Baseballschläger. Moment. Wo ist der Trump? Wo ist der Trump? Ich habe noch eine Rechnung offen mit dem Mann. So. Hey. Alter, wenn der mich jetzt wieder... Ja, ich wollte sagen. Hä? Ja gut, okay, wir sind quitt. So, das hätte müssen sein, tut mir leid. Oh nein. Der lebt noch, oder? Ja, der schnauft noch. Alles gut, okay. Wurf. So, und jetzt, der Strom ist aus. Kann ich da hier irgendwie wieder... Okay, schnapp dir den Mob und reinige deinen Kaffee. Alright. So, okay. Sehr dreckig. Ja, das kann man sagen. Aber die also den Müll direkt fortwischen. This is how we do it in BNC, baby. So, komm. Wunderschön. Hey, das wird gut hier. Also, es war halt Corona gewesen. Weißt du, also, irgendwo musst du ja wieder anfangen. Alter. Es tönt, als wäre ein Hund hier innen. So, hier. Alter. Sind wir jetzt beim wie heisst der andere Simulator? Der Housekeeping Simulator. Sauber? Ne, sauber ist anders, Kollege. Nein, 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 also so einfach geht das nicht. Hier, wenn der... So, wunderbar. Okay. Da kann ich den auch irgendwie an die Wand stellen. Ey. Ah ja. Okay. So, Computergehäuse, Monitor, Tastatur und Maus kaufen. Auf Zamazor. Hm. Kann ich zuerst mal hier ein bisschen aufräumen? Geht das? Wurf. Bauen. Ah. Okay. Okay. Mann, ich drücke immer rechte Maustaste. Nein. Kann ich da irgendwie drehen? Q und R. Cool. Ah, noch ein bisschen. So. Da kann man mal so ein bisschen Kabel aus der Wand. Ist okay. Kann ich den huren Schläger, wenn ich jetzt den so nehme, den kann ich dann nicht her, den kann ich einfach nur werfen. Und den auch, oder wie? Den kann ich nicht platzieren. Das stresst mich jetzt schon, weil ich will gerne, dass der da irgendwie nicht so im Weg steht. Okay. So, dann schauen wir mal. Alter! Ist das laut? Mhm. Okay. Ist das bei euch hier auch so unscharf da beim Ecken? Irgendwie schon, ich glaube, das ist... Ah! Ah! Ich kann sogar... Okay. I see, I see. Was ist der F? Ah, okay. Okay. Gut, Computergehäuse, Monitor, aber... Kaffee Soft, was? PC 1. Ah, das ist näher, okay. Mein Kaffee. Da kann ich renovieren. Okay, das ist nice. Boden. Decke. Okay. www. Krypto, Bill, Mail, Fruit Slot. Da können wir zocken. Zamazor. Nein, aber was ich mich frage, ist denn nicht, können wir nicht beim Gebrauchtwaren-Dings alles zusammen kaufen, was wir brauchen? Muss ich das jetzt bestellen? Ist doch sicher teurer. Wenn ich jetzt hier ein Computer-Case, 145 $. Ein altes Computer-Case sogar. Simple Computer 2,99. Warte jetzt mal, jetzt gehen wir mal... Wie komme ich da raus? Q. Okay. Jetzt gehen wir mal zum Gebrauchtwaren, zum Secondhand Shop, wenn ich es könnte sagen. Sie hockt immer noch und macht ihre Show. Okay. Wo ist der Secondhand Johnny gewesen? Das ist unsere Wohnung hier. Jetzt habe ich mir den Preis nicht gemerkt. Old Computer Case. 116. Wie viel war es? Scheiße. 145, glaube ich, oder? Kann ich da jetzt nicht irgendwie? Ich habe kein Inventar, oder? Oh, ich habe ein Inventar. Warte mal. Hand, Rucksack. Not, okay, das geht nicht rein. Habe ich überhaupt einen Rucksack? Kann ich da? Hoppla. Aus einer Maus. 87 Dollar. So eine Maus, so eine Tastatur, meine ich. Was ist das Quick Plus Black? LED Mouse, Office Mouse. Cardboard VR, Carto VR Brille, okay. Basic Backpack. Ah, okay. Also jetzt nehmen wir mal hier so ein Old Keyboard. Kann ich denn das jetzt in meinen Rucksack tun? Not suitable here. Habe ich da überhaupt einen Rucksack? Warum geht die Tastatur nicht in meinen Rucksack? Ja, cool. Da ist noch einer für 116. Ja, dann müssen wir halt hin und her säckeln. Oh! Alter, what the fuck ist das gewesen? Hä? Alter, mein Herz, Mann. Okay. Ist mir hier durch schneller? So, okay. Hallo. Haben wir schon wieder keinen Strom mehr, oder wie? Warum haben wir kein Licht? Miau. Warum nicht mit? Ah. Ich glaube, da hat sich einer tatsächlich in meinem Laden. Ja. Ich glaube, ich weiß, wo das Boom ist hergekommen vorhin. Ja, das kann im Bio halt mal passieren. Aber zählt das jetzt, wenn ich das nicht über die Amazon bestelle? Sonst ist es ein bisschen scheiße. Wenn er Dings nicht weitergeht. Ja, egal, komm, wir holen jetzt mal den Rest. Aber ich frage mich, warum kann ich da? Ah shit, hier ist es. Warum kann ich denn die Sachen nicht? Hey, hey! Sally! Hoi! Ciao Manuela! Hey! Hey! Okay. Warum kann ich die Sachen nicht in den Rucksack nehmen? Oder habe ich noch gar keinen? Muss ich zuerst einen kaufen? Naja, wir werden es alles herausfinden. Bauen. So. Jetzt brauchen wir noch einen Bildschirm, eine Maus und ein Mic. Beziehungsweise das Mic brauchen wir, glaube ich, nicht in diesem Tutorial. Das Mic haben wir auch schon. Wo haben wir denn? Ah nein, das ist der Stuhl. Okay. So, ich hoffe, das zählt ja, wenn wir das von dort nehmen. Ich glaube nämlich, das, was vorhin so Bumm hat gemacht, war so ein Kollege gewesen von, ja. Kommt mir irgendwie bekannt vor, von so einer Netflix-Serie. Okay, moin! Fredu, ich brauche noch eine Maus. Hast du da irgendwie etwas rumliegen? So etwas Günstiges? Das ist eine alte. Ja, weißt du, also wir bestellen eine Maus, bestellen wir im Internet. Schon gut, merci Fredu. Aber wir nehmen, komm, dann nehmen wir ein bisschen besser. 280 für einen Bildschirm. Was nicht anders geht von mir aus. Tschüss! Okay. Oh, gang weg von meinem Laden, Alter. Meine Fresse. Bauen. Ich trage schon was. Ja, okay. Okay, Maus bestellen wir uns jetzt nicht mehr gesagt. He? Kann ich echt das Tor zutun, wenn ich drin bin? Ja, nice. So. Ich habe nämlich nicht gerne Menschen. Ah, das ist irgendwie hure laut. Und da habe ich meine Ruhe. So, jetzt gehen wir da auf www. Computer Case, Air Conditioning, Chairs, Joystick, Keyboards, Lamps, Monitors. Jetzt nur schnell für Old Monitor 150. Was haben wir vorhin gezahlt? Ja, gut. Wir haben jetzt ein Old LCD für definitiv weniger. Also jetzt nehmen wir hier noch eine Maus für 65 Dollar. Wir müssen ja ein bisschen anfangen, liebe Leute. He? Zum Warenkorb hinzugefügt. Hey, kann ich es mal gross haben? Danke. 65 Dollar. Gib ihm. So. Okay, und jetzt Q. So. Und das wird jetzt geliefert, oder wie? Alter, gang mir weg. Gang mir weg. Du... Mann, ich schlage immer rein. Ne. Sollte ich den irgendwo hier in der Nähe aufbewahren? Dass ich da schnell Zugriff habe drauf, wenn ich ihn brauche. Nee, ich glaube nicht. Okay, laut hier. Komm ich da noch? Ja. Gut. Ah. Alter. Camel Prime. Uah. Alter. Okay, Päckchen kommen... Ist der Strom ausgefallen? Päckchen kommen mit Camel Prime. Ich mag dieses Spiel jetzt schon. So. Ja, klar, der Strom ist weg. Aber das haltet uns nicht auf. Wir haben uns eine wunderschöne, nigonago neue, sexy Maus gekauft. Die sieht auch nur ein klein durch aus. Ja, ohne Strom ist natürlich... Alter, gang mir... Bleibt mir vom Leibe, sagt er's. Du gefällst mir nicht. Bleibt mir alle vom Leib! Okay. Ja, Strom. So. Und dann haben wir doch jetzt eigentlich alles, was wir brauchen für... Jetzt müssen wir das hier wieder rauffahren hier. Achtung, Ohren, meine Leute. Dann können wir doch jetzt meinen Kaffee auftun, oder? Geöffnet. Warum ist das unscharf da oben? Mein Kaffee. Kaffee BNC. Das sind Bewertungen, oder wie? Oh, der. Cablesoft. Preis. Normal, tief. Können wir den noch ein bisschen? Da können wir ein bisschen aufschrauben. Ah, jetzt sind wir schon teuer. Okay. Nein, teuer können wir definitiv, glaub ich, nicht machen. Hoppala, das war die falsche Taste gewesen. Q ist zum Weggehen. Ja, jetzt warten wir eigentlich auf Kundschaft. Schnell schauen, ob ich da noch irgendwie... Kantenglättung, Schatten, FPS-Limit. Ich weiß auch nicht. Bewegungsunschärfe mal rausnehmen. I don't know. Ja, liebe Kunden, mein Internetcafé ist offen. Hereinspaziert, hereinspaziert. Die beste und schnellste Internetverbindung. Wow. Ja, so macht man's. Der Kunde hat Ihnen eine Anfrage. Okay, Moment. Anfragen. Sich weigern, bitte entsperren Sie es. Verrüstung! Gib ihm Meter, gib ihm. Ja! Leute, wir verdienen Geld. Wir verdienen Geld. Ah, wie schön. Okay. Cool. Was macht sie da so? Ah, ja. Wo hast du deine... Hä? Okay. Ich stelle keine Fragen. Mach, was du willst. Alles gut. Ah. Ja, es muss natürlich schon gut schmecken bei uns. Das ist wichtig. Ja. Mann! Das ist wichtig. Ja. Dich eben, Bieler. So. Nein, mein Kaffee. Was haben wir noch? Warte, wir haben schon 100 $ verdient. Jetzt sagen. Ey, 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 ey. Ey, ey. Nein, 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 nein. Scheiße, wo ist sie? Dort. Nein, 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 Mädchen. Ah, ah, du. Ey. Ja. Hallo. Du. Oh, da. Nein, nein, crouch. Ey, ey. Ey. Du musst zahlen, bitte, schlag mich nicht. Ja, toll. Ja, gut, das wär's, glaub ich, von der ersten Folge. Internet Simulator 2. Oh, der bleibt weg. Ich glaub, das Ganze müssen wir noch ein bisschen üben. Und ich hoffe, euch gefällt's. Ich hoffe, ihr seid auch in der nächsten Folge wieder dabei. Wenn wir das Ganze hier auf die Spitze treiben und das beste Internetcafé von ganz Biel werden und uns nicht von unseren Kunden lassen verschlagen, wenn sie nicht zahlen. Gut. Gut, was der Herr da macht, ob er wird zahlen, ob wir irgendwann schon mal Geld verdienen hier, das sehen wir alles in der nächsten Folge. Aha, und dann schreibt sie, die beklaut uns und schreibt uns noch einen scheiß Kommentar. Danke. Wart, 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 den nehmen wir noch hier. Genehmigen. Grenzenlos, das habe ich immer am liebsten. Grenzenlos durch die Nacht. Cool. Ah, der will zahlen. Nein. Nee. Merci vielmals. Merci, gell? Gut, in dem Sinne, dann haben wir sogar einen kleinen Erfolg. Wir haben unsere ersten 3 $ verdient, meine Damen und Herren. Das wär's aber auch gewesen von der heutigen Folge. Wir sehen uns morgen wieder. Ich wünsche euch ein wunderschönes Tagli und merci fürs Einschalten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao. Adieu.